Willkommen in der Normandie, Herr Oberstleutnant. Die Alliierten haben zwar Caen genommen, aber dank unserer frischen Panzerdivisionen können wir jetzt mit der Gegenoffensive beginnen. Treiben wir die Alliierten zurück ins Meer. Wir warten auf Ihre Befehle. Zurück ins Meer mit den Alliierten. Besser wie schwimmen die Nazis. Zur Abwechslung. Jawohl. Bei die Herrschaften da. Wie schaut's aus da? Da sitzen die Amis. Die Amerikaner haben Straßensperren auf der Brücke errichtet, um den Vormarsch gepanzerter Unterstützung zu verhindern. Nehmen Sie diese strategische Position ein, damit unsere Panzer vorrücken und angreifen können. Ja, Meister, wart einmal. Hätten wir ein bisschen hochfordern. Alter, in den meisten Fällen brauchst du einen Mörser. Der steht dann hier. Verstanden. Alter, wir probieren mal gleich drum, eingetroffen. Die paar Humperer, die haben wir gleich. Pass auf, ihr Nazis. In Deckung. Jawohl. Dort der zweite Stoßtrupp. Verstärkung eingetroffen. Pass auf, die schicken wir. Verstanden. Schick mich durch, ja. Verstanden. Ja, man, geht da dazu. Jawohl. Der Sniper. Pflanzt sich da, ja. Jawohl. Aha. Der Herr Mörser. Hast du? Verstanden. Da hinten? Warte mal. Der zweite Trupp. Der tragt das Overall da durch, ich. Verstanden. Jawohl. Verstanden. Bei der Diebum. Pflanzen wir. Da hier. Jetzt mal. Vom Vollmann greift er nicht, oder? Im Moment. So, wie schaut's aus? Sind wir bereit? Jawohl. Verstanden. Sniper, geh mal wieder. Ja, da macht's bereit. Zum Feuern. Verstanden. Vorsicht, Granate. Der mit dem Ding gegangen. Ziel ist in Reichweite. Feuer! Bereit zum Angriff! Komm, Sniper, triffst du was? Hier nicht, oder? Der ist schon 1 Meter weit drüber. Wie schaut da hinten aus? Oh. Also da drin wird haarig, mein ich. Wer geht da in die? So, die haben da eine Feldhaubitze, aha. Ja gut, Nebelwerfer haben diesmal keine. Die haben immer die Nazis gehabt. Das Ziel ist in Reichweite. Guck mal, schaut aus. Links schon. Noch nicht ganz. Das Ziel ist in Reichweite. Pass auf, Sie decken. Sie rücken voran. Jawohl. Pass auf, Herr Doktor Panzerjäger. Verdammt, soll sie sterben! Feind voraus! Los, zieht auf die Infanterie! Nehmt sie unter Feuer! Feuerschutz! Jetzt! Bereit machen zum Angriff! Kumpel, eine Granate. Und bringt raus. Feuer auf mein Kommando! Und? Klettert. Jawohl. Jawohl. Also die erste Stellung haben wir. Verstanden. Feuerschutz! Jetzt! Was mit dir da? Wir haben eine strategische Position eingenommen. Pass uff. MG nicht. Für nu ans. Verstanden. Ja, bumm, wart emal, unner, gell? Wenn's geht, unner, die Gulli. Jawohl. So, mein Mutter. Eine Granate gefällig? Dass du do rausgehst. Die Granate genau in die Schnaute geworfe, schön. Kein Wunder, dass er springt. So, der planzt mit dem Mörser druff wieder. Verstanden. Ey, Jemnigo. Kumm mit dem Jeep daher. Was soll das sei? Der Kiwiwogn? Oh, was soll das sei? Auf jeden Fall hat er gesessen, schön. Der Kiwi brennt. Die Amis, macht eich bereit. Es hagelt Granaten. Jawohl. Aha. Die verstärken die Verteidigung. Die Amis kommen. Ich knall dich ab. Auf die Brücke. Haben wir bessere Deckung. Verstanden. Sie sind noch im Veedel drin, schön. Keine Munition! So, dann sagen wir, kriegen wir Panzer, oder? Wenn ich das hab. Wir haben eine strategische Position eingenommen. Jawohl. Position under control. Großartige Arbeit. Ab sofort stehen Ihnen gepanzerte Fahrzeuge zur Verfügung. Jawohl. Und die anderen? Wird erledigt. Jawohl. So, wer kriegt noch rum? Den do drüben haben wir gleich. Der Panzer IV, oder wie? Nein, der Panzer III, schön. Mir wurscht. Den gönnen wir trotzdem. Verstanden. Bei der Mutter, hol dir mit um. Verstanden. Verstärkung eingetroffen. Los! Ja, der Greyhound. Ich glaub, der möcht was. Haben wir gleich. Jawohl. Feuerschutz! Jetzt! Bei der Panzerabwehrsoldat in Stellung. Der Panzerkampfwagen III. Wobei, los, geh mal. Lasst ihn kommen. Verstanden. Das war die MG-Stellung. Feuer auf mein Kommando! Zielt auf die Infanterie! Vorsicht, Mister Panzerschreck! Wir lassen uns verderben. Na ja, geschossen hat er zumindest. Gegner von links! Geh weg da. Bereit machen zum Losfeuer! Zielt auf die Infanterie! Hilfe! Hat er das Ding? Verstärkung eingetroffen. Er ist genau da hinten explodiert. Toll. Hat er mal das abgeräumt. Jawohl. Wobei, der Sanitäter lebt noch. Pack deine Kameraden zusammen. Die geben dir e Grillfeier. Und? Wo die stehen? Respekt. Verstärkung eingetroffen. Ein echter Nazi muss das aushalten, gell? Jawohl. Er kennt keinen Schmerz. Verstanden. Bei der Panzerabwehr. Jawohl. Also so werden sie ein bissel lästig, die Buben. Jawohl. Verstanden. Bei der Sniper. Stell mich durch. Hat er einen besseren Überblick? Oder direkt auf. Verstanden. Wie er schaut, der hat mit Deckung. Hier schlecht, oder? Jawohl. Zielt auf die Infanterie! Feind, los! Vorwärts! Vorwärts! Feuerschutz! Treffen wir da? Ja, nicht, oder? So, mit dem Wasser gehen wir durch. Ohne was bezweifeln. Die Amis, die kommen jetzt. Raus mit Gebrüll. Mein Gott. Amateure halt. Jawohl. Über den kleinen Zeher gefahren. Vor allem ist ein Auto drin. Beschissen, oder? Hätte ich gesagt. Feuer auf mein Kommando! Bei meinem Panzer verstecke ich da hinten. Verstanden. Bei der, da wieder alle fit. Sehr gut. Wir nehmen ein. Die Zeit der Eroberung. Ja, bitte, einfach ressourcentechnisch noch ein bissel knapp, gell? Wirklich besser. Wir haben eine strategische Position eingenommen. Als Belohnung für Ihre Erfolge stellt Ihnen das Brigadekommando zusätzliche Ressourcen sowie die Einheit Tigerveteran zur Verfügung. Der Tigerveteran? Jawohl. Aha. Pass auf. Meine MG-Nester. Verstanden. Besitzen wir. Mister Greyhound. Der wort do spazieren. Der Lümmel. Panzerbrechende Granaten. Wir greifen o. Oida. Die Granaten hat eigschlungen. Un die genauso. Army, möchtest du mehr oder wie? Glangt er? Glangt, oder? Muss glangen. War die Vollbedienung. Da haben sich die Buam eiggraben, da hinten rollt der Schirm noch. Ey, so mit der Stellung, ha? Jawohl. Bumm, in Stellung. Aber wir sollten hinten noch verstärken. Panzergrenadier. Schick emol do. Eine Panzerabwehr brauchen wir. Einen Turm beschädigt. Verstärkung eingetroffen. Herr Doktor Sherman, sieht mi do noch? Nimmer, oder? Hinterm Hugel. Hey, du bist grad bei den Turm, kann ich nimmer dran. Kumpel, ans Werk. Jawohl. Feuerschutz! Verstanden. Vorwärts! Los! Los! Für das Vaterland! Zusammen, Mutter. Eine Pak. War gar nicht so verkehrt, oder? Hätt ich gesagt. Wenn wir die do herstellen, is ein guter Plan. Und bei den Panzer, wie schaut's aus? Panzer 4. Nicht im Angebot. Aber ein Stück. Freunde, ein Stück muss her. Verstärkung eingetroffen. Er riecht noch. Jawohl. Nehmt sie unter Feuer! Ja, bitte, wie's abklingt. Wenn abklingt, ist das auch was. Wenn er trifft hat. Nehmt sie unter Feuer! Jawohl. Kumpel, dafür gibt er Eisernes Kreuz. Verstanden. Da liegen se alle rum, und da los. Hat der Sherman ein bissel zugesetzt. So, pass auf. Ich wollt ja die Stellung stürmen. Irgendwo eine Pak? Ja, nicht, oder? Da drüben. Scheiße. Wird die Reichweiten? Wo haben wir das? Wie nicht die Reichweiten? Seh ich das auch bei mir? Ja, nicht, oder? Freunde, wir greifen an. Panzergrenadier voraus. Zwei Paks im Angebot. Oh, Freunde, also doch. Jawohl. Ich glaab, der schießt gleich. Ganz hundsgemein. Verstanden. Feuer auf mein Kommando! Der schaut um, aber schießt nix. Der traut sich nix. Nehmt sie unter Feuer! Jawohl. Kommen Sie! So, wie schaut's denn aus? Der Panzer III, wieder fit. Wir haben eine strategische Position eingenommen. Und mein Sturmgeschütz trifft jetzt bitte Biere, oder? War das auch? Jawohl. Verstanden. Lanzer, ans Werk. Jawohl. Feind voraus! Shoot on my signal! Warte, halt mal da. Geht das? Trifft er da? Eher nicht, oder? Halt die Mauer im Weg. Verstanden. Vorsicht, Bulli. Das Ziel ist in Reichweite. Auf die Infanterie! Jawohl. Ja gut, war der Willi. Der Wirbelwind, wer ist das? So, wir laden Sprenggranaten. Probieren Sie mal. Freunde, auch völlig angesprochen. Nie wieder. Der fix, schießt doch in den Boden rein. Bleibt in Bewegung! Aha. Auf die Entfernung trifft der schön. Zwei frontale Treffer hab ich geschluckt. Warte schon mal dumm. Wenn der Feind kommt, dann kommt er von vorn. Verstanden. Ballert, Männer. Haben wir irgendwelche Specials? Nicht, oder? Der Tiger-Veteran. Verstärkung eingetroffen. Jawohl. Jawohl. Ballert die Bumm do. Lass sie anruppen. Dann nehmen wir sie unter Beschuss. Verstanden. Da sind sie da. Die robben durch. Die Panzerabwehr ist auch vorhanden. Wo spricht der? Nix, oder? Schwere Einheiten oder keine? Im Moment. Aber die, wenn ich einnehm, dann krieg ich was Besseres. Verstanden. Ballert, mein Sniper. Jawohl. Verstanden. Komm, bald, nervt doch. Die weg die muss. Un ich glaab, die kemmen net zum Plaudern. Das Ziel ist in Reichweite! Vorwärts! Infanterie zielt auf die Infanterie! Los! Wird erledigt! Zum Angriff! Verstanden! Jawohl! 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 Was is do? Do keiner Knarren schieben, los. Verstanden! Verstanden! Da seid ihr des Wahnsinns. Nehmt sie unter Feuer! Verstanden. Das Ziel ist in Reichweite! Die sind da noch vorne un keine Knarren dabei. Gibt denn sowas? Jawohl. Los! Verstanden. Feuerschutz! Jetzt! Feuerschutz! Jawohl! Jetzt! Los! Feuer! Auf die Infanterie! Wo war das jetzt? Lebt der noch? Lebt nimmer. Die schwere Pak, aha, und die verrotten. Die Luder. Jawohl. Verstanden. Zum Angriff! Feuer auf mein Kommando! Nehmt sie unter Feuer! Bis auf die zweite Pak, die besitzt wahrscheinlich, oder? Jawohl. Freiwillig geben sie's net her. Verstanden. Der Tigerveteran. Aha. Kannt ich mer leisten für 1000. Aber do warten meine ganzen Ressourcen weg. Ich weiß net, ob der Plan gut is.